Frau Bundespräsidentin, das Wort. Geschätzte Damen und Herren, Mesdames et Messieurs, le 23 septembre 2012, nous serons invités à nous prononcer sur l'initiative Sécurité du logement à la retraite de la Société suisse des propriétaires fonciers. J'ai l'avantage de vous présenter de concert avec Monsieur le conseiller d'État Christian Wanner, président de la conférence des directeurs cantonaux des finances, et Monsieur le conseiller d'État Maurice Tornet, membre du comité de la conférence des directeurs cantonaux des finances, les raisons pour lesquelles le Parlement, le Conseil fédéral ainsi que les directrices et directeurs des finances recommandent de rejeter cette initiative. En vertu du droit en vigueur, les propriétaires doivent déclarer la valeur locative de leur logement à titre de revenu imposable. En contrepartie, ils ont le droit de porter en déduction les dépenses liées à ce logement. L'iniziativa Sicurezza dell'alloggio per i pensionati intende dare ai proprietari di abitazioni in età pensionabile l'opportunità di decidere se far tassare o meno il valore locativo. Chi è contrario all'imposizione del valore locativo non potrà più dedurre dal reddito imponibile gli interessi passivi per la proprietà abitativa. Per contro saranno sempre deducibili i costi di manutenzione fino a un importo massimo annuo di 4.000 franchi. Le spese per misure finalizzate al risparmio energetico, alla protezione dell'ambiente e alla conservazione dei monumenti storici continueranno ad essere interamente deducibili. Va precisato che l'eventuale decisione per questo nuovo regime fiscale è irrevocabile. Chi invece non sceglie questa opzione continuerà ad essere tassato secondo il diritto attualmente in vigore. Was will diese Initiative, die dritte Initiative im Wohneigentumsbereich, die wir dieses Jahr behandeln, über die wir dieses Jahr abstimmen und möglicherweise dieses Jahr die letzte, aber vielleicht werden wir uns dann wieder einmal mit einer zu beschäftigen haben. Wir haben das schon gehört. Ich weiß zwar nicht, was der Inhalt einer vierten Initiative sein könnte, aber wir sind gespannt. Was will diese Initiative, die hier zur Diskussion steht? Sie will eine Wahlmöglichkeit schaffen. Sie will an sich auch ein Ziel erreichen, das eigentlich auch ein ehrenwertes Ziel ist, ein sicher richtiges Ziel ist, die Rückzahlung der Hypotheken fördern. Sie möchte dank schuldenfreiem Wohneigentum kostengünstiges Wohnen im Alter, nicht einfach kostengünstiges Wohnen für alle Eigentümerinnen und Eigentümer, sondern im Alter ermöglichen. Das ist sicher ein löbliches Ziel, ist auch sicher gut gemeint, ist aber unseres Erachtens nicht an sich gut und auch nicht zielführend. Und zwar darum, weil die Initiative in dreifacher Hinsicht diskriminiert. Sie diskriminiert zum einen all jene Gruppen, die von dieser Wahlmöglichkeit nicht Gebrauch machen können, weil sie Mieterinnen und Mieter sind, also eine Ungleichbehandlung gegenüber Mieterinnen und Mieter. Dann diskriminiert sie oder schafft Ungleichheiten gegenüber den Rentnerinnen und Rentnern, die zwar Wohneigentum haben, aber dieses Wohneigentum nicht selbst bewohnen. Auch dort sind Entlastungsmöglichkeiten, ebenbürtige Entlastungsmöglichkeiten nicht möglich. Und dann, und das ist für uns doch ein recht erheblicher Nachteil dieser Initiative, sie schafft Ungleichheiten zwischen Eigentümern im Rentenalter und Eigentümern, die noch nicht im Rentenalter sind. Also sie ist dreifach, in diesem Sinn dreifach ungerecht oder schafft dreifach Ungleichbehandlungen. Und wenn man dann das Segment der Rentnerinnen und Rentner anschaut, dann sieht man, dass die Initiative vor allem Rentnerinnen und Rentner begünstigen würde, die an sich gar nicht auf diese Möglichkeit angewiesen sind. Es sind nämlich vor allem vermögende Rentnerhaushalte, die dann von dieser Lösung Gebrauch machen könnten. Das heißt, es ist eine weitere Möglichkeit zu einer Steueroptimierung. Und diese Initiative ist vor allem auch ganz inkonsequent. Die Initiative mit der Initiative soll die Möglichkeit geschaffen werden, das Wohneigentum den Eigenmietwert nicht mehr besteuern lassen zu müssen.
Gleichzeitig aber will man ermöglichen, dass weiterhin bis maximal 4.000 Franken Unterhaltskosten abgezogen werden können. Man will auch ermöglichen, dass Energie- und Umweltkosten abgezogen werden können und Kosten für den Denkmalschutz. Unterhaltskosten, wenn man jetzt von den Unterhaltskosten ausgeht, das sind Gewinnungskosten. Und Gewinnungskosten können nur abgezogen werden, wenn ein steuerbares Einkommen vorhanden ist. Also die Kosten müssen ja irgendwo abgezogen werden. Also wenn Sie den Eigenmietwert nicht mehr besteuern, haben Sie auf der anderen Seite auch nicht ein Steuersubstrat, von dem Sie etwas abziehen könnten. Wenn man das nicht steuerlich machen will, nicht im Steuersystem, sondern außerfiskalische Zielsetzungen verfolgt, dann ist es jetzt der Vorschlag, Energiekosten, Umweltkosten abzuziehen und auch die Kosten für Denkmalschutz abzuziehen. Aber auch das rechtfertigt sich natürlich nicht, wenn Sie auf der anderen Seite den Eigenmietwert nicht mehr besteuern lassen müssen. Also es ist eine unausgewogene Vorlage. Die Zielsetzung, dass man dazu übergehen möchte oder dass man Anreize schaffen möchte, Hypotheken schneller abzutragen, Schulden zu minimieren, diese Zielsetzung ist sicher erstrebenswert. Wir verfolgen diese oder hätten diese auch gerne verfolgt. Ich werde darauf noch zurückkommen. Heute ist es einfach sehr attraktiv in unserem System, Schuldzinsen abziehen zu können. Sie können im Umfang der steuerbaren Vermögenserträge plus weitere 50.000 Franken können Sie abziehen, sind abzugsberechtigt und das ist natürlich attraktiv und vermindert die Attraktivität auf der anderen Seite, die Hypotheken dann abzuzahlen. Die Schweizerische Nationalbank hat eine Studie gemacht im 2010, hat festgestellt, dass die Hypothekarschulden der privaten Haushalte in der Schweiz rund 632 Milliarden Franken betragen haben im Jahre 2010. Und das ist ein sehr großer Betrag. Wenn Sie auf der anderen Seite sehen, dass wir ein Bruttoinlandprodukt im Jahre 2010 gehabt haben von 550 Milliarden Franken, dann haben Sie eine Vergleichsgröße. Aber diese Initiative schafft es eben auch nicht, diese Frage der Schuldenreduktion, der Hypothekenreduktion tatsächlich anzugehen und zu lösen, weil es nur für Rentnerinnen und Rentner möglich wäre und auch für diese nur, wenn sie einer bestimmten Kategorie zugehören. Es lässt sich die Verschuldensgrenze nicht herunterbringen mit einem à la carte System, wie das diese Initiative vorsieht. Wir hätten im Bundesrat, haben wir ja vorgeschlagen, einen indirekten Gegenvorschlag dieser Initiative gegenüberzustellen, der dann tatsächlich dazu geführt hätte, dass man das Schuldenniveau etwas hätte abbauen können. Sie wissen, dass das Parlament diesen indirekten Gegenvorschlag abgelehnt hat. Die Initianten begründen ihre Initiative auch damit, dass Rentnerinnen und Rentner leiden würden, die im Alter leiden würden, die ihre Hypothek bereits abbezahlt hätten und darum eben gar keinen Schuldzinsenabzug mehr geltend machen könnten und trotzdem den Eigenmietwert besteuern lassen müssten. Wir haben ja verschiedene Studien zur Wohlstands- und Einkommensverteilung in der Schweiz und die zeigen klar, dass es keine flächendeckende Notlage für Eigentümerinnen und Eigentümer, also Eigenheimbesitzerinnen, Eigenheimbesitzer im Rentenalter gibt. Es gibt gewisse Härtefälle, aber es gibt auch verschiedene Lösungen, die eine Vielzahl von Kantonen umgesetzt haben, so zum Beispiel auch eine Härtefalllösung, wo man nur in einem bestimmten Maß den Eigenmietwert anrechnet, entsprechend dem Einkommen, das tatsächlich noch zur Verfügung steht. Das heißt, der Eigenmietwert darf ein bestimmtes Ausmaß der Erträge, die man im Alter noch hat, nicht übersteigen. Auch ein Unternutzungsabzug ist möglich, also für weniger genutzten Raum in einem großen Haus. Also wir haben verschiedene Möglichkeiten, solchen ökonomischen Härtefällen Rechnung zu tragen oder anders gesagt, aus sozioökonomischer Hinsicht drängt sich eine solche Lösung wie die Initiative nicht auf. Das Steuersystem würde komplizierter. Das werden dann vor allem die Kantone, denke ich, darauf hinweisen, weil es künftig in der Veranlagungspraxis für die Gruppe der Rentner 2 Systeme geben müsste. Das wäre nicht ganz einfach zu handhaben. Und es würde auch, und das sage ich jetzt als
verantwortlich für die Finanzen. Es würde natürlich auch zu Mindereinnahmen kommen bei den Einkommenssteuern. In der Schweiz sind 12% der steuerpflichtigen Personen sind Rentnerinnen und Rentner mit selbst genutztem Wohneigentum. Von diesen 12% wären rund 85% würden begünstigt durch eine solche Lösung. Das sind etwa 467.000 Steuerpflichtige, die profitieren könnten von einer solchen Lösung. Und das, wenn die alle profitieren würden, in dem Sinn, dass sie eben diesen Wechsel anstreben würden, dann würde das Mindereinnahmen beim Bund ausmachen von 250, also geschätzten 250 Millionen Franken. Die haben wir berechnet anhand der Zahlen, die wir haben. Für die Kantone und Gemeinden würde es auch zu Mindereinnahmen kommen. Das wird der Präsident der FDK und Staatsrat Maurice Dornet sicher dazu noch Stellung nehmen. Abschließend, ich habe es eingangs schon gesagt, wir sehen natürlich, dass Reformen im Bereich der Wohneigentumsbesteuerung es in der Schweiz schwer haben. Sehr oft haben sie sehr gute Ansätze. In der Ausgestaltung wird es dann schwierig. Das haben wir bei den letzten beiden Initiativen gesehen. Das sehen wir hier wieder. Weil wenn man nur in einem Teil anpasst, man auf der anderen Seite Ungerechtigkeiten, Ungleichheiten schafft, die eben auch steuerlich sehr, sehr fragwürdig sind. Und hier würde es zu einem selektiven Systemwechsel führen, also nicht zu einem allgemeinen Systemwechsel, den der Bundesrat befürwortet hat, sondern zu einem selektiven. Es käme zu einer Sonderbehandlung einer ganz bestimmten Gruppe von Eigentümerinnen und Eigentümern. Und wir sind der Auffassung, dass das nicht geht, dass das nicht steuerkonform ist, aber auch nicht den allgemeinen rechtlichen Grundsätzen entspricht. Und deshalb empfehlen Bundesrat und Parlament und eben auch die Kantone, diese Initiative Sicheres Wohnen im Alter abzulehnen. Danke, Frau Bundespräsidentin. Herr Wanner. Madame la Présidente, Mesdames, Messieurs, j'espère bien, comme conseiller d'État, que la majorité de la population suisse a de temps en temps assez des initiatives de cette sorte. Si on dit on veut protéger ou favoriser la génération âgée, ça on peut, c'est pas faux. Mais si on parle de la pauvreté, je suis sûr qu'elle est surtout à chercher chez les jeunes qui ne trouvent pas de poste de travail. Ça, je viens de dire, est clair et net. Es besteht, wie Frau Bundespräsidentin schon gesagt hat, überhaupt kein Handlungsbedarf für einen selektiven und unvollständigen Systemwechsel bei der Eigenmietwertbesteuerung. Es ist zwar richtig, dass das Einkommen von Rentnerinnen und Rentnern durchschnittlich um ein Drittel geringer ist als jenes der Erwerbstätigen. Das Bild von Rentnerhaushalten, die einzig AHV und Ergänzungsleistungen als Einkommensquellen angeben, ist aber heute nicht mehr zeitgemäß. Personen zwischen 55 und 75 Jahren geht es, verglichen mit dem Rest der Bevölkerung, finanziell im Großen und Ganzen nicht schlecht. Es gibt keine flächendeckende Notlage für Rentnerhaushalte und Wohneigentum. Die Initiative begünstigt durch die Einführung der Wahlmöglichkeit eine Bevölkerungsgruppe, die in der Regel und im Vergleich zu anderen Bevölkerungsschichten nicht in besonders schwierigen Verhältnissen lebt. Mit dem selektiven und unvollständigen Systemwechsel wird Steueroptimierungen die Türe aufgestoßen. Es ist zwar ab und zu eine Modeerscheinung, auch in anderen Bereichen in dieser Richtung vorzugehen. Wohneigentümerinnen und Wohneigentümer konnten ihre Finanzierungskosten, sprich Schuldzinsen, unter Umständen jahrelang abziehen und negative Liegenschaftsrechnungen ausweisen. Es ist stoßend, dass sobald die Liegenschaftsrechnung im Rentenalter positiv wird, ein wahlweiser Systemwechsel möglich sein soll. Rentnerinnen und Rentner mit Wohneigentum werden durch das Wahlrecht gegenüber Mieterinnen und Mietern und erwerbstätigen Wohneigentümerinnen und Wohneigentümern in gleichen Verhältnissen unverhältnismäßig besser gestellt. Die geltende Wohneigentumsförderung auf der Grundlage von Artikel 108 BV
kommt allen Bevölkerungsschichten zugute und beschränkt sich nicht auf eine spezifische Bevölkerungsgruppe. Die Initiative bevorzugt gut situierte Rentnerinnen und Rentner, die eine besondere Förderung oder Entlastung gar nicht nötig haben. Die Reduktion der privaten Verschuldung wird durch die Initiative nur vordergründig angegangen. Nur ein vollständiger Systemwechsel für alle und ohne Wahlmöglichkeiten, bei dem sowohl der Eigenmietwert als auch sämtliche Abzüge für Schuldzinsen und Unterhalt gestrichen werden, würde die Verschuldungsanreize der Wohneigentümer wirksam reduzieren. Aber man will ja in der Regel den Batzen und das Weckli. Man will die Schuldzinsen nach wie vor abziehen können und die anderen Vorteile gleich auch noch dazu. Ein solcher Systemwechsel bei der Eigenmietwertbesteuerung kollidiert aber mit dem Ziel der Wohneigentumsförderung. Wohneigentum wird schon heute steuerlich gefördert und ist für jüngere Bevölkerungsschichten interessant. Zu denken ist an den Vorbezug von Mitteln der Säule 2 und 3a für den Wohneigentumserwerb, sodann die moderate Eigenmietwertbesteuerung zu maximal 60% und die weitgehende Abzugsfähigkeit der Schuldzinsen und Unterhaltskosten. Letztlich ist der Status quo der Eigenmietwertbesteuerung gut etabliert und insbesondere steuerlich attraktiv. Die Rahmenbedingungen sind für sämtliche Steuerpflichtigen mit Wohneigentum identisch. Die Volksinitiative mindert lediglich die Bruttoverschuldung für vermögende Haushalte. Diese können ihr Vermögen zum Schuldenabbau einsetzen, was für ihre Nettoverschuldungen neutral ist. Die Initiative hat erhebliche finanzielle Auswirkungen auf die öffentlichen Haushalte. Der Bund rechnet mit Einnahmenausfällen bei der direkten Bundessteuer in der Höhe von jährlich mindestens 250 Millionen. Davon sind die Kantone mit dem Anteil an der direkten Bundessteuer in der Höhe von 40 Millionen betroffen. Bei den Kantons- und Gemeindesteuern ist von einem Einnahmeausfall von geschätzten rund 500 Millionen auszugehen. Prioritär sind derzeit andere finanzpolitische Vorhaben als die Begünstigung einer kleinen Schicht in der Regel gut situierten Wohneigentümerinnen und Wohneigentümer im Vordergrund. Die Volksinitiative, das ist ein weiteres wichtiges Argument dagegen, verkompliziert das Steuersystem unnötig und führt zu höherem Verwaltungsaufwand der kantonalen Steuerverwaltung. Grundsätzlich sind Wahlmöglichkeiten im Massenverfahren der Steuerverhandlung mit erheblichem administrativen Aufwand für die kantonalen Steuerverwaltungen verbunden. Die vorliegende Initiative wirft schließlich Fragen im Hinblick auf eine allfällige spätere Umsetzung auf Gesetzesstufe auf. Beispielsweise müssen beide Ehegatten das AHV-Alter erreicht haben, um von der Wahlmöglichkeit Gebrauch zu machen. Gilt der zugelassene Unterhaltsabzug von 4.000 Franken pro Person oder pro Wohneigentumsobjekt? Wie können die Schuldzinsen für das dauernd selbst genutzte Wohneigentum von anderen Schuldzinsen unterschieden werden? Wie werden die zum Abzug zugelassenen Maßnahmen, die dem Energiesparen, dem Umweltschutz und der Denkmalpflege dienen, definiert und abgegrenzt? Fragen über Fragen, die erahnen lassen, welche Umsetzungsschwierigkeiten im Falle einer Annahme entstehen würden. Ich fasse zusammen. Die Finanzdirektorenkonferenz empfiehlt ohne Wenn und Aber die Volksinitiative Sicheres Wohnen im Alter zur Ablehnung, weil kein Handlungsbedarf für einen selektiven Systemwechsel bei der Eigenmietwertbesteuerung besteht, Rechtsgleichheit und Besteuerungsgrundsätze zu respektieren sind, die Initiative erhebliche finanzielle Auswirkungen auf die öffentlichen Haushalte hat und schließlich die Initiative zu einer weiteren Verkomplizierung des Steuersystems und zu Vollzugsproblemen führt. Besten Dank. Herzlichen Dank, Herr Wanner. Ich passe maintenant la parole à Monsieur Torte. Merci, sehr geehrte Frau Bundespräsidentin, lieber Kollege, sehr geehrte Damen und Herren. À mon tour de vous expliquer quelques éléments
relatif à cette votation du 23 septembre prochain et de vous exposer en quelques mots les réflexions que nous pouvons mener également sur ce thème. Je voudrais tout d'abord dire que, à nos yeux, l'initiative favoriserait de manière injustifiée une proportion, une partie de la population. Et c'est un élément qui est fort, ça n'est pas le but d'une disposition fiscale de favoriser un groupe plus qu'un autre. Et ceci est pour nous un premier élément qui nous empêche de trouver dans cette initiative des arguments pour la soutenir. Il est vrai que la Constitution prévoit à son article 108 un encouragement à l'accession à la propriété du logement, mais nous avons quelques exemples en Suisse où cette mise en œuvre de l'article 108 de la Constitution a produit de grands effets, et je viens d'un canton où il y a de très nombreux propriétaires. Et deuxième élément qui paraît évidemment aussi important dans le cadre de ces informations que nous entendons vous donner, le système actuel prévoit une imposition qui est mesurée de la valeur locative. Nous avons, y compris jusqu'au tribunal fédéral, reçu des jurisprudences qui nous permettent de faire en sorte que cette valeur locative soit imposée de manière mesurée. Mais non seulement elle est imposée de manière mesurée, mais en plus elle permet une déduction des intérêts passifs, ce qui n'a pas une grande influence sur l'activité économique. Mais par contre, on a souvent utilisé la déduction des frais d'entretien d'immeubles comme un outil de relance lorsque l'économie faiblissait, lorsque, du point de vue de l'emploi, nous avions quelques difficultés. Eh bien, les frais d'entretien étaient mis en avant pour permettre une activité et un soutien à l'emploi, sachant que les frais d'entretien exigent bien plus de ressources humaines que la construction d'un bâtiment. Et puis, il y a aussi à souligner que le système que nous avons actuellement, eh bien, permet un accès et encourage un accès à la propriété auprès des nouveaux acquéreurs, mais surtout des jeunes et nouveaux propriétaires. Et je rejoins bien sûr les propos de mon collègue lorsqu'il parlait des catégories qui devaient faire le plus l'objet dans nos politiques publiques d'une attention. C'est bien sûr les personnes seules avec enfants à charge, par exemple, ou les jeunes qui se lancent dans la vie et qui désirent fonder une famille. Eh bien, ce sont ces personnes-là qui, sous l'angle du logement, méritent et doivent obtenir notre plus grand soutien. Mon collègue a aussi insisté sur la complexité future et inutile du système fiscal envisageable. Permettre le choix entre un système et un autre engendrera bien sûr pour les autorités chargées de l'application, c'est-à-dire les autorités cantonales, eh bien, chargera de manière totalement inutile le système fiscal. Et je vous donne qu'un seul exemple. À l'intérieur d'un couple, une personne a atteint l'âge de 65 ans et l'autre pas. Comment simplement nous pourrions résoudre la question de savoir si le choix de ne plus imposer la valeur locative est accepté ou bien pas? Il y a donc de grandes complexités dans la mise en œuvre qui font que le système fiscal sera inutilement plus compliqué. Et puis, je ne peux pas, bien sûr, ne pas parler des incidences financières. On en a déjà jeté quelques propos à travers les intervenants précédents, mais je voudrais quand même dire que nous avons, si la moyenne suisse est autour de 20% des retraités qui font état d'une valeur locative négative, eh bien, dans notre propre canton, cette proportion est beaucoup plus faible. Et bien sûr que les personnes qui ont 65 ans et plus, eh bien, ont la plupart du temps complètement amorti leur bâtiment, et cette valeur locative qui est imposée entraîne donc des recettes fiscales importantes et justifiées, notamment aussi par rapport à ceux qui sont en location. Et ces recettes fiscales que nous perdrions au niveau des cantons et des communes, dans mon canton du Valais, eh bien, sont de l'ordre de 28 millions de francs. C'est tout de même 2,5% de l'ensemble de nos rentrées fiscales. Et cela
réduirait de manière importante des possibilités de procéder à d'autres réformes fiscales, et notamment pour les catégories de population que j'ai citées tout à l'heure et qui, à nos yeux, méritent une politique publique d'abord pour ces catégories-là, avant la sécurité du logement à la retraite. Et puis, on aimerait aussi à ce stade dire que la non-imposition de la valeur locative entraînera donc cette diminution des frais d'entretien et ceci générera des conséquences négatives sur le plan économique, sous le plan de l'emploi. C'est difficile, bien entendu, de les chiffrer, mais néanmoins, on sait que ceci n'est pas négligeable. Et puis, nous avons fait de nombreux efforts pour adapter notre système fiscal. Nous avons, par exemple, supprimé ce qui s'appelle la pratique du monde, c'est-à-dire l'interdiction de déduire des frais d'entretien dans les mois et les années qui suivent l'acquisition d'un logement. Eh bien, nous avons laissé tomber cette pratique-là pour justement rendre désormais possible, dès l'acquisition, la déduction des frais d'entretien et des frais d'acquisition d'immeubles. Ce sont aussi des éléments qui peuvent favoriser, y compris pour la classe des retraités, l'accession à la propriété privée. Et cette déductibilité a souvent comme conséquence un soutien à l'activité économique et un soutien à l'emploi. Nous avons quasi utilisé cet outil il y a dans un passé tout récent encore pour soutenir une activité économique qui était en difficulté. Et puis, bien sûr, qu'il ressortira de cette initiative, et c'est le dernier point que j'aimerais soulever de manière importante, cette notion d'inégalité de traitement entre les contribuables propriétaires qui n'auront pas la faculté de choisir, et celle-ci contredira bien sûr le principe de la capacité contributive du contribuable. Et en plus, un choix irréversible pourrait se retourner au désavantage de ceux qui l'ont fait et des retraités eux-mêmes. Imaginez tout d'un coup un imprévu dans le bâtiment qui a fait l'objet de cette non-imposition de la valeur locative, et puis cette rénovation imprévue et imprévisible ne pourra plus faire l'objet d'une déduction, et dans quelques cas, nous aurons tout de suite des demandes consistant à dire qu'il faut faire une exception parce que, justement, l'élément imprévu est arrivé. Eh bien, là aussi, nous pensons que cet élément pourrait se retourner au désavantage de ceux qui ont choisi l'option de ne pas être imposés sur la valeur locative. Et puis, de plus, en cas d'acceptation de cette initiative, eh bien, l'option du choix impliquerait le risque que certains immeubles ne seraient plus forcément transmissibles à leurs enfants. Imaginez qu'aujourd'hui, un propriétaire d'immeuble a choisi l'option de la non-imposition, mais parce qu'il a 65 ans et plus, et qu'il transmet cet immeuble à la nouvelle génération, et de par ce fait, l'immeuble deviendra de nouveau imposable. Eh bien, pour prolonger la non-imposition, le propriétaire de l'immeuble âgé va peut-être encore rester bien plus longtemps dans ces meubles, construire dans cet immeuble et nécessiter peut-être des constructions qui ne sont pas inutiles. Et au moment où on parle de l'aménagement du territoire, ce serait peut-être aussi un élément important à prendre en considération. On ne doit pas, par des incitations fiscales, éviter la transmission du patrimoine aux générations futures. Ça aurait comme conséquence de multiplier les besoins au niveau du patrimoine de diverses générations et en finalité, ceci se retournerait dans d'autres politiques publiques complètement au désavantage de ces politiques que nous voulons soutenir. Et puis, privilégier un groupe cible en matière fiscale irait bien sûr à l'encontre de l'égalité de traitement. Je vais prendre juste un petit exemple. Imaginons un couple avec 2 enfants qui a une valeur locative de 15 000 francs par année. Comment peut-on justifier que ce couple en activité, qui probablement a des dettes, eh bien, comment peut-on justifier une telle différence dans l'imposition, puisque le même couple pour le même objet fera l'objet, lui, d'une exonération de ces 15 000 francs parce qu'il a opté pour la non-imposition de la valeur locative. Eh bien, pour terminer et en conclusion, le changement de système sélectif dans le domaine de l'imposition de la valeur locative n'est pas une nécessité. Nous avons
Et on a entendu Madame la Présidente de la Confédération parler de ces capacités d'adaptation que nous avons pour certains cas particuliers et difficiles où la notion d'intensité d'occupation du logement est prise en considération, notamment au niveau de la loi sur l'impôt fédéral direct. Et la conférence des directeurs et des directrices cantonaux de la Suisse latine également est d'avis qu'un changement de système n'est pas aujourd'hui opportun et qu'il convient donc, à nos yeux, d'en rester au système actuel qui permet le plus aux générations montantes de devenir propriétaires de ce que tout le monde espère, c'est-à-dire de son propre toit et de son propre logement. À la suite donc de mes préopinants, la Conférence latine des directeurs des finances propose également de rejeter cette initiative. Merci de votre attention. Merci, Monsieur Torne. Jetzt ist die Reihe an Ihnen. Wem darf ich das Wort erteilen? Ja. Skruzzi, Neue Zürcher Zeitung. Es ist ja interessant, auf der einen Seite wird diese Initiative abgelehnt, weil man sagt, eben bei der Umsetzung gibt es Probleme, im Detail ist sie widersprüchlich. Auf der einen Seite spürt man aber doch, also vor allem jetzt bei Frau Bundesrätin Wittmer-Schlumpf, eine gewisse Sympathie für dieses Anliegen. Ist aus Ihrer Sicht, sind Lösungen für dieses Anliegen grundsätzlich jetzt vom Tisch oder was könnte jetzt passieren, auf kantonaler Ebene zum Beispiel? Ja, so gut, wir haben eben gerade, weil wir das Anliegen als solches durchaus nachvollziehen können, nämlich dass man vermehrt Schulden eliminiert oder reduziert zumindest, die Hypotheken im Laufe des Lebens amortisiert und eben die Schulden reduziert, haben wir einen indirekten Gegenvorschlag gemacht, der genau das aufgenommen hätte. Also wir haben immer gesagt, wenn ein Wechsel im System, dann muss es ein reiner Wechsel sein. Dann kann man nicht auf der einen Seite nichts mehr anrechnen lassen, nämlich den Eigenmietwert nicht mehr anrechnen lassen und auf der anderen Seite Gewinnungskosten, also Schulden ohnehin nicht, aber auch Gewinnungskosten abziehen lassen. Das ist systemwidrig. Das führt dann eben zu großen Ungleichheiten. Und weil wir aber den Grundgedanken der Initiative durchaus haben nachvollziehen können, aber ein System haben wollten oder möchten, das dann auch allen diesen rechtlichen Problemen Rechnung trägt, haben wir den indirekten Gegenvorschlag gemacht. Jetzt, wenn Sie fragen, und ich kann auch sagen, die Kantone haben ja auch gesagt, wenn ein Systemwechsel ein reiner wäre, dann würden sie sich mindestens nicht dagegen stellen, oder? Also damit könnte man dann auch noch leben. Aber was jetzt geschehen ist, dass man zum einen zwar Wahlrecht hat, Systemwechsel zu machen, aber 4.000 bis 4.000 Franken Unterhaltskosten und unbeschränkt dann die Energiekosten, Umweltkosten und Denkmalschutzkosten abziehen kann. So geht es nicht. Oder wenn Sie fragen, was kann man machen, man müsste eigentlich wieder wie auf Feld 1 zurück und sagen, wollen wir noch einmal überprüfen, ob ein Systemwechsel, aber ein wirklicher und rechtlich korrekter Systemwechsel eine Lösung wäre. Für uns von der Bundesseite her ist das jetzt schwierig, nachdem das Parlament den indirekten Gegenvorschlag abgelehnt hat. Wenn von Seiten der Kantone etwas in diese Richtung unternommen würde, ich habe meine Haltung gesagt, also ich denke, das wäre wirklich ein Weg, den man gehen könnte, aber nicht so, wie das hier vorgeschlagen wurde. Jetzt kann vielleicht Herr Torne oder Herr Wanner für die FDK sprechen. Ja, es ist schon richtig, wie Frau Bundespräsidentin sagt. Sie erinnern sich noch an das Steuerpaket 04 und das Kantonsreferendum. Dort war genau diese Frage letztlich der größte Stein des Anstoßes. Wir haben immer gesagt, wenn man einen reinen Systemwechsel will, also keine Anrechnung des Eigenmietwertes, dafür keine Abzugsmöglichkeiten für Schuldzinsen und andere Bereiche, dann sind wir nicht dagegen. Wir können das durchaus nachvollziehen. Aber, wie ich bereits versuchte zu sagen, man hat dann beides gewollt, oder? Man hat dann zwar nur gesagt, nur für Junge oder nur eben jetzt für Alte oder so, aber letztlich hat man beides wollen. Und es geht nicht an, dass man zwei Systeme hat, die kann man das eine wie das andere praktizieren, aber man kann nicht die Vorteile von beiden Systemen in einem dritten neuen vereinen. Danke. Weitere Fragen? Möglicherweise, um diese Frage noch einmal aufzunehmen, möglicherweise nimmt dann eine vierte Initiative, die ja
offensichtlich bereits in Diskussion ist. Herr Gysin hat gesagt, er würde sich überlegen, eine 4. Initiative, mindestens habe ich das irgendwo gelesen, ob das stimmt, ist dann noch etwas anderes, aber ich habe das so gelesen. Und möglicherweise könnte eine Initiative dieses Anliegen, aber dann ein klares Anliegen, ein rechtlich korrektes Anliegen noch einmal aufnehmen. Dann hätten wir die Möglichkeit, über ein solches System zu diskutieren. Danke. Dann wünsche ich Ihnen einen guten Appetit und danke für Ihr Interesse. Merci.